Der Tod des Vaters Als der wahre Vater auftaucht, stürzt Thomas in eine Krise. Ich bin dein Vater. Niemand sonst. Ich will nicht jüdisch sein. Das Drama um die Suche nach Identität. Ein Stück des niederländischen Schriftstellers Leon de Winter, eigens für Krefeld geschrieben. Dead End zum Auftakt des niederrheinischen Festivals. Nächste Vorstellung am 26. und 27. September. Untertitelung des ZDF für funk, 2017